So, zusammen, heute ist ein neues Video. Heute gibt es ein Infovideo. Ja. Wie ihr gemerkt habt, wir haben ja endlich probiert, wöchentlich Videos hochzuladen. Und das jeden Mittwoch halt. Jeden Mittwoch um 5 Uhr. Aber gerade in letzter Zeit hat das gerade nicht funktioniert, weil wir haben verschiedene Sachen zu tun. Zum Beispiel, ich bin jetzt gerade im Praktikum und leider arbeite ich nur am Abend. Das heisst, am Abend kann ich blöd aufnehmen. Also kann ich nicht aufnehmen. Es geht auch um die anderen, weil die anderen müssen morgen früh aufstehen. Und ich verstehe es auch, wenn man so spät am Abend nicht mehr will aufnehmen. Also wir haben immer am Abend aufgenommen, immer so 10, 7, halb 8, 8. Und ja, dann hat keiner von uns, zum Beispiel die anderen die Sommerjobs. Das, ja, ist nicht so aufgegangen jetzt in letzter Zeit. Darum sind keine Videos gekommen bis jetzt. Und ja, dann haben wir uns zusammengefunden, ein bisschen geredet über die Zukunft vom Kanal. Und wir sind zum Schluss gekommen, dass wir nicht mehr wöchentlich werden machen und dass mehr der Kanal spontan wird. Das heisst, es kommt der Video rauf, wenn das Video raufkommt. Und sehr wahrscheinlich werde ich am meisten Zeit haben für solche Sachen, weil die anderen fangen an studieren. Also ich studiere ja auch, aber die anderen sind gerade am Anfang beim Studieren. Da kann ich sehr verstehen, in den schwierigen Studiums kann ich verstehen, dass man halt mehr Zeit braucht für das, für das Lehren und so. Dann werdet ihr jetzt mich mehr sehen vor der Kamera, wenn ich irgendeine geile Idee habe oder so, dann werde ich es machen. Aber, dass ihr wisst, Story und Freddy sind da im Hintergrund, die sind immer noch da. Es kann sein, dass wir irgendwas machen oder auch nicht. Das kommt halt auf die Zeit drauf an und auf die Lust wahrscheinlich. Aber sie sind im Hintergrund, sie sind noch da. Also Abo, wir haben sehr viele Sachen probiert in dem Kanal. Und das ist jetzt fast ein Jahr her, dass Fred und Stani mit mir zusammengeschlossen haben, für den Kanal weiter zu betreiben. Und wir sind recht regelmäßig gesehen. Ich finde, ist der Kanal so ein ganz spontaner Kanal gewesen. Ich habe den hochgeladen, wenn ich Lust hatte. Und mit ihnen, auch mit der Corona-Pandemie, habe ich jetzt angefangen, regelmäßiger Videos zu machen. Was aber das Problem dieser Videos ist, bei der Regelmäßigkeit kommt einfach, wir sind keine volle YouTuber, wir haben andere Sachen zu tun. Und ja, da ist verständlich, dass die Videos nicht so gut Content kann bringen wie ein Video, wo über längere Zeit geplant wurde ist und mehr Zeit hat zum Entfalten. Weil sie eben beim Schneiden auch recht an meine Grenzen kommen, zeitlich und Nerven. Ja, und das hat einfach keinen Spaß mehr gemacht. Vor allem bei den Game Shows hat es einfach nicht mehr Spaß gemacht, die zu schneiden. Weil das ist so eine langweilige Arbeit. Zum Beispiel Vlogs haben mir auch gefallen zum Schneiden. Das Kochvideo hat mir auch eins gefallen zum Schneiden. Ja, da kommt wir auch zu dem Problem, wenn wir mehr Vlogs machen, müssen wir uns mehr treffen. Und das geht schlecht, wenn die anderen zwei nicht mehr hier im Wallis sind. Es wird einfach ein Stück schwieriger. Und wir wollen nicht nur treffen, für YouTube-Videos zu machen, jedes Wochenende zum Beispiel. Das soll er vermeiden. Und darum schauen wir eh noch, dass wir spontaner werden. Aber wahrscheinlich werde ich am meisten Zeit haben und werde am meisten Videos produzieren. Allein. Aber ihr wisst, im Hintergrund, dass immer noch da sind. Wir schauen das an, vielleicht gibt es einen Vlog einmal oder und so sowas, ja. Aber ich habe auch das Gefühl, mal einfach, ja, die Regelmäßigkeit nehmen und einfach spontan werden. Ich habe das Gefühl, so werden die Videos viel besser. Man hat aber mehr Zeit zum Schneiden, man hat mehr Zeit zum Ideen entwickeln. Ich denke, das ist das Beste für den Kanal. Tut mir ein bisschen leid, dass so ist. Aber ja, ich hoffe, die nächsten Videos von uns werden besser, contentreicher, einfallsreicher, wo sonst. Weil wenn jedes Mal vier Videos genau musst planen, also vier Videos pro Woche, pro Monat, dann gehen dir einmal so die Ideen uns, also wenn ich wirklich stundenlang nach Ideen gesucht ziehe. So haben sie gemerkt, jetzt ist ein Monat euch. Also für diesen Monat zu planen. Wirklich lange am Ideen suchen gewesen. Der tritt das jetzt in eine neue Ära, in eine neue Phase von Gamer reden. Nicht mehr die Regelmäßigkeit. Und ja, weil das ist natürlich, also er ist wahrscheinlich auf Real-Life-Content wieder konzentrieren. Ja, das ist es von mir. Ich hoffe, ihr seid nicht zu traurig. Ich glaube nicht. Aber ja, stay tuned. Wir werden natürlich auf Instagram auch informieren, wenn ein Video mal hochkommt. Darum abonniert diesen Instagram-Account, dann wisst ihr genau, wenn ein Video da kommt. Es wird natürlich vorangekündigt, dass ihr genau wisst, dass das Video kommt. Und ja, vergesst nicht, den Kanal hier zu abonnieren, wenn ihr auch wissen wollt über die nächsten Videos, weil wir es auch nicht mehr regelmäßig werden machen. Ich hoffe, dass ihr euch im nächsten Video alle dabei seid. Das Handgreg.